Meistens schnarcht eher der Mann im Ehebett. Zu Demonstrationszwecken liegt hier jetzt die Pressesprecherin des Herstellers dieses Produkts. Geformt wie ein Hörgerät vibriert und piepst es gerade ausreichend, um einen Schnarcher zum Umdrehen zu bewegen. Ruhiger Schlaf und keine Atemaussetzer. Gesünder ruhen geht nicht. Mit einer App, die kostenlos dazu geliefert wird, kann man die Intensität der Vibration und des Tons einstellen. Das heißt, jemand braucht einfach einen lauteren Ton, um etwas gestört zu werden, aber nicht geweckt zu werden. Dann kann man das auch in der App einstellen. Vom eher männlichen Leiden zum klar weiblichen. Livia stoppt mit fein abgestimmten Frequenzen und 2 aufgeklebten Elektroden Menstruationsbeschwerden medikamentenfrei. Völlig medikamentenfrei. Es nutzt eine erwiesenermaßen sichere und effektive Technologie, die zuvor allerdings nie bei Menstruationsbeschwerden eingesetzt wurde. Sie ist sicher, bequem und wirkt fast sofort. Für die rund 500.000 Epilepsieerkrankten in Deutschland ist dieses Wearable gedacht. Dank gut abgestimmter Elektroden und intelligenter Software erkennt das kleine Gerät, wann ein Anfall droht. Mit einem Alarm sollen so Todesfälle verhindert werden können.